Chana, heute will ich aber den komischen Deckel fliegen sehen. So Scheiße kannst du doch gar nicht aussehen. Der Deckel bleibt. Ja, das werden wir mal sehen. So, mal schön die Flossen zusammenpatschen für neues Gesicht ohne Deckel. Aber mit einem Shitname. Macht mal mega Neues für oberharte Spattenfresse. Ich fange an. Let's get the party started! Warum traut sich der Typ nur mit Maske aus dem Haus? Ich glaub, der hat Angst vor einer Frau. Ist schon wieder Karneval, hab ich voll verpasst. Manche gehen erst auf und du verkleidest dich, hast Spaß. Hat sie die Sprache verschlagen? Du sagst ja gar nichts. Ich sehe in deinen Augen, da kommt langsam Panik. Und du wechselst deinen Namen von Maskenmann zu Kopfgesicht. Du hast überhaupt keinen Plan, weißt ja nicht mal wer du bist. Hast du verlernt zu rappen? Der kleine Junge, der spielt gerne verstecken. Hat sich Mutter mit dir so krass entstellt? Hand hoch, wer will, dass die Maske fällt? Damit er verkürzt sich der richtige Bitch. Die denkt, dass ihr aussehen, das Wichtigste ist. Du würdest dich entscheiden, sei doch einfach du selbst. Oder du bist eine Frage in der Welt, die Feindlieb. Ich bring die Maske einfach ab. Aber du nimmst deine Dummeheit mit ins Grab. Du bist genauso wie die anderen Flickchen. Bei den aller dunklen Typen kommst du angeschissen. Beim Nixen, der so hübsch ist, geh zu ihm auf den Rücksdick. Bück dich, er schmückt sich mit dir und verpiss dich. Und wenn dich der Blitz trifft, du merkst, dass da nix ist. Außer Gelaber, dann heul doch und fick dich. Ritz dich, geh dich, aber komm nicht zu mir. Lass mich, du hast mich komplett therapiert. Ich bin so behindert, ich kann's nicht begreifen. Ich renn dir hinterher und du vermisst den Falschen. Wie bist du? Ich hatte nie eine Chance. Jede verflickte Line, die ich schrieb, war umsonst. Ich hab schon geteilt, dass ich dich nicht verdiene. Doch ich kann nicht verkürzen, dass ich dich, dass ich dich liebe. Du bist ein Phänomen oder mein größtes Problem. Ich glaub, ich weiß genau, wer du bist. Du bist genauso wie ich, nur ins Schöne. Ich hab mich gefragt, wann das endlich stoppt. Ich lieg im Bett mit der Decke überm Kopf. Doch auch wenn ich mich zu Hause verkriech, deine Worte sind da, wenn ich die Augen schließ. Du bist märchenhaft, du bist wie die erste Nacht in einer fremden Stadt. Alles kann passieren und das wird es auch. Dein Augenaufschlag löst ein Wirbelsturm aus. Und ich bin hin und weg. Du bist perfekt, denn du bist nicht perfekt. Mit dir fühlt sich's an, als ob das Leben gut ist. Und wenn du dich selber nicht liebst, ich tu es. Du bist ein Phänomen oder mein größtes Problem. Ich glaub, ich weiß genau, wer du bist. Du bist genauso wie ich, nur ins Schöne. Du bist auch nicht. Vielen Dank.